Gulasch ist in der kalten Jahreszeit etwas Wunderbares. Das Schöne am veganen Gulasch ist, dass es keine 4 Stunden auf dem Herd schmoren muss. Das geht mit Tofu ziemlich schnell. Doch die Tomaten brauchen ihre Zeit, damit sie an Säure verlieren und den süßen Geschmack der Karotten annehmen. Aber den Tofu beim Rühren nicht anbrennen lassen. Rühren heißt, bis ganz an den Boden gehen und ganz an den Topfrand und auch die Topfmitte nicht vergessen. Es geht nicht um Geschwindigkeit, sondern um Gefühl und klare Intention. Polenta, den Polenta-Grieß mit einem Schneebesen in das kochende gesalzene Wasser langsam, klumpenfrei einrühren. Bei geringer Hitze 50 bis 60 Minuten garen, zwischendurch immer wieder gründlich umrühren. Zuletzt mit Salz und Margarine abschmecken. Tofu-Gulasch, Karotten und Sellerieschälen klein würfeln und im heißen Olivenöl leicht braun, anbraten. Das Tomatenmark zugeben und anbraten. Mit Dosentomaten, Rotweinwasser und Shoyu ablöschen. Die Chilischote halbieren, entkernen und fein hacken. Den Tofu gleichmäßig in 11/2 cm große Würfel schneiden und vorsichtig unterrühren. Alles 20 Minuten leise köcheln lassen. Mit Salz abschmecken, die Gewürze dazugeben und weitere 10 Minuten garen. Die Rosmarinzweige vor dem Servieren entfernen. Spinatsalat, die Spinatblätter von den Stielen trennen, in lauwarmem Wasser waschen und gut abtropfen lassen. In einem hohen Gefäß die Öle, Thym, Orangensaft und Salz zu einem schaumigen Dressing aufschlagen. Den Spinatsalat mit dem Dressing mischen und 5 Minuten durchziehen lassen, damit die Blätter zarter werden.